Hey meine Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Willkommen auf meinem Kanal. Heute zu einem kleinen Special-Video, was ich so eigentlich nicht drehen würde, aber weil in den letzten Wochen und man könnte sagen seit irgendwie Anfang des Jahres sind wirklich auf vielen Plattformen voll viele Menschen dazu gekommen, dass ich mich dazu entschieden habe, dass ihr mich so ein bisschen näher kennenlernt und ich mal so 50 random und allgemeine Fakten über mich aufgeschrieben habe, so dass ihr mich noch ein bisschen näher kennenlernt. Und ich dachte, ja, das wäre einfach mal eine ganz coole Idee. Ist ja richtig so Standard-YouTube-Ding, aber ich dachte, das wäre einfach mal ganz cool und ich würde sagen, wir reden nicht lange drum rum und starten direkt. Ich bin 26 Jahre alt und bin am 14.08.1997 geboren. Das heißt, Nummer 2, ich bin Sternzeichen Löwe und mein Aszendent ist sogar auch Löwe, also it's a Double Leo Sign und auch mein Mondzeichen ist Schütze. Es ist wirklich sehr viel Feuer in mir. Mein Nachname wird tatsächlich Klintwort ausgesprochen, denn durch das TH hinten denken ganz viele, das wird englisch, amerikanisch ausgesprochen, aber nein, komplett deutsch, einfach nur Klintwort. Nummer 4, ich bin in Buxtehude geboren und ja, dieser Ort existiert wirklich. Als ich, glaube ich, mit 4 umgezogen bin, kannte wirklich niemand diesen Nachnamen Klintwort und das war für mich echt so ein bisschen ein Rätsel, weil, wie gesagt, alle möglichen Leute heißen einfach in Buxtehude und da diese Umgebung Klintwort. Ich wohne seit 5 Jahren in diesem süßen Tiny-Häuschen und das war sozusagen auch meine erste Wohnung, Haus. Wo ich ausgezogen bin von meinen Eltern, bin ich direkt hier hergezogen. Dieses Häuschen habe ich gekauft. Ich kann gerne mal so ein Q&A Tiny House machen. Schreibt es gerne mal in die Kommentare, wenn ich sowas machen soll, dann mache ich das mal gerne. Kurzfassung, ich habe es mir geholt. Meine Eltern haben seit meiner Geburt für mich gespart. Ich habe dieses Startkapital genommen und den Rest zahle ich, seitdem ich 21 bin, jeden Monat ab mit einem Kredit. Zwischendurch in dieser ganzen Tiny House Geschichte war ich tatsächlich auch mal ein Jahr in Hamburg und habe dort ein Jahr gelebt, sogar in einer WG und das war für mich wirklich eine riesen Herausforderung, würde ich sie jetzt mal nennen. Ich habe ein Schwarz-Weiß-Denken manchmal. Also entweder es geht mir super gut oder es geht mir super schlecht. So ist es oftmals nicht, dass ich diese Waage finde, sondern es ist entweder alles so extrem gut und dann sieht man das auch oder es ist echt ziemlich schlecht, aber ich bin schon seit Jahren dabei, eine Balance zu schaffen und mich nicht so schnell in Dinge reinzusteigern. Ich habe 2 Geschwister, eine größere, die 3 Jahre älter ist und eine kleinere, die 7 Jahre jünger ist. Also ich bin ein Sandwich-Kind. Ich habe meine Ausbildung als Ergotherapeutin erfolgreich absolviert und abgeschlossen. Die Zeit war wirklich wundervoll, sowohl in der Ausbildung als auch ich habe 3 Jahre lang danach in dem Bereich gearbeitet. Als erstes in einer Praxis, wo ich hauptsächlich mit Kindern gearbeitet habe und danach in einem Alten- und Pflegeheim, wo ich hauptsächlich mit psychisch erkrankten Menschen gearbeitet habe. Und ich habe diese Zeit über alles geliebt. Jedoch war schon immer so dieser Wunsch in mir, hey, ich möchte meine Leidenschaft zur Berufung machen und das mache ich jetzt ja auch. Man muss aber auch dazu sagen, dass ich seitdem ich 15, 16 bin Social Media mache, also YouTube. Es war so ein bisschen immer so eine On-Off-Geschichte, aber ich habe immer nebenbei Fotografie, Videografie, Social Media immer weitergemacht. Meinen alten Kanal, denn ich habe diesen Kanal hier letztes Jahr im März neu gegründet. Ich hatte davor einen anderen, den habe ich 2014, glaube ich, gegründet. Das heißt, es ist 10 Jahre her, richtig krass. Und damals ging es hauptsächlich um Beauty, Fashion, Lifestyle. Könnte ich mir jetzt so gar nicht mehr vorstellen, weil das so echt so komplett andere Themen sind, wenn ich mir jetzt so denke, boah, ich mache wieder Schminkvideos oder so. Ich bin einfach kein Pro. Aber es ist krass, diese ganze Zeit, dass es einfach schon so lange her ist. Schlussendlich habe ich mich dann, glaube ich, aber nach einem halben Jahr oder Dreivierteljahr irgendwie so dazu entschieden, obwohl es echt
richtig gut lief, dass ich mich erstmal auf meine Ausbildung konzentriere. Das habe ich dann auch gemacht. Das heißt, ich habe wirklich alles gecuttet, was man sich vorstellen kann und habe erstmal nur meine Ausbildung gemacht, weil ich was Handfestes in der Hand haben wollte und habe mich dann erstmal darauf konzentriert. Habe aber, wie gesagt, nebenbei immer noch so ein bisschen Social Media weitergemacht. Das heißt, wie ihr, glaube ich, schon eben so rausgehört habt, ich liebe alles, was kreativ ist, vor allem Fotografie und Videografie. Es ist, seitdem ich denken kann, eine Riesenleidenschaft. Ich glaube, ich habe meine erste Kamera mit 11, 10 bekommen. Ich habe mich so sehr gefreut, nach Hause zu kommen, meine Kamera zu schnappen und dann einfach nur in den Wald zu gehen. Ich muss auch sagen, ich habe es wirklich sehr, sehr dolle geliebt, einfach mit Selbstauslöser und sehr, sehr viele Fotos von mir zu machen. Ich weiß nicht, das war früher einfach so ein Ding, so mit Selbstauslösern und dann irgendwie voll kreative Dinge zu machen. Ich kann mal sehr, sehr gerne ein paar Bilder einblenden. Die sind wirklich sehr süß, muss ich sagen. Ich habe mir Zucker auf die Haut gemacht und habe mir so Engelsflügel gemacht. Also so damals auch, ich habe noch nicht mal, ich weiß noch nicht mal, was das war. Es war kein Photoshop. Keine Ahnung, aber ich blende gerne mal welche ein und schon da habe ich es gemerkt. Das ist einfach meine Leidenschaft. Ich gehe da komplett auf. Und dazu war ich auch noch immer diejenige, ich glaube, manche Leute, die auch in dem Bereich unterwegs sind, Familienfesten, Geburtstagen, Abschlussfeiern, war ich immer diejenige, die dann gesagt bekommen hat, du kannst ja bestimmt Fotos machen oder Videos machen. Also auch da fing das schon so ein bisschen an und ich habe gerne die Fotos gemacht. Ich habe, seitdem ich 14, 15 bin, eine chronische Blasenentzündung, was wirklich schon eine echte Leidensgeschichte ist. Ich kann auch gerne mal darüber ein ausführliches Video machen, wenn euch das interessiert. Schreibt es mir mal gerne in die Kommentare. Ich habe schon alles Mögliche durchgemacht, von Blasenspiegelung, im Krankenhaus sein, bis eine Blasenentzündung, Impfung. Es ist alles dabei gewesen und es ist ein Thema, was mich wirklich sehr belastet und wo ich einfach manchmal manche Dinge nicht mitmachen kann oder machen kann, weil es mich schon echt manchmal ein bisschen einschränkt. Das erste Mal geflogen bin ich erst mit 18. Also das ist auch ein bisschen komisch, also für die meisten. Man muss aber dazu sagen, dass ich ein absolutes Ostseekind war und Camping und Wohnmobil und Wohnwagen, also meine Eltern und ich waren im Sommer immer mit dem Wohnwagen unterwegs und ich habe es geliebt. Dafür haben wir aber auch jedes Jahr Skiurlaub gemacht, also es war immer so, im März, April haben wir Skiurlaub gehabt, im Sommer waren wir an der Ostsee und im Herbst meistens waren wir irgendwie in Dänemark oder so. Das heißt, es ist irgendwie nie dazu gekommen, dass wir mal geflogen sind und es war ein absolutes Highlight, denn für mich das erste Mal mit 18 nach Malle, glaube ich, war das, zu fliegen. Mein absolutes Lieblingstraumreiseziel ist Hawaii. Ich weiß nicht wieso, aber schon immer, wenn ich irgendwie an Hawaii denke, dann habe ich, weiß ich nicht, habe ich Lust drauf. I don't know. Wird bestimmt vielleicht irgendwann mal in Erfüllung gehen. Ich beschäftige mich jetzt schon seit ungefähr 3, 4 Jahren mit Spiritualität und es hat mein Leben absolut bereichert und vielmehr einen Sinn gegeben, sich damit zu beschäftigen. Ich höre lieber Hörbücher als Bücher. Mein liebstes spirituelles Hörbuch ist von Neale Donald Walsch. Ich glaube, da hat alles angefangen und vor allem dieses Buch hat mein Leben verändert. Absolut. Andere Autoren, die ich aber wirklich sehr, sehr gerne auch mag, ist einmal Dr. Joseph Murphy und Louise L. Hay. Also die beiden kann ich auch absolut empfehlen. Alle Bücher, einfach nur krass, die beiden. Beziehungsweise die 3. Ich möchte unbedingt Kinder haben. Ich glaube, ich könnte niemals in einem größeren Haus leben. Ich glaube eher, dass die Raumaufteilung von diesem Haus nicht ganz so mein Idealszenario für mein Traumhaus ist, aber schon ungefähr diese Größe, also kein Riesenhaus, aber noch ein bisschen mehr im Wald, glaube ich. Aber auch da in dem Sinne ist es, man weiß nie in dem Sinne, was in der Zukunft kommt und vielleicht, weiß ich nicht, in einem Jahr und ich bin dann vielleicht doch in einem großen Haus. Ich habe nicht viele Freunde und das ist vollkommen okay. Das war wirklich vor allem in den letzten Jahren ein Riesenthema für mich, wo ich echt nicht gut damit klargekommen bin, aber mittlerweile ist so, hey,
ich muss nur glücklich sein und nur weil es die Gesellschaft draußen sagt, okay, viele Freunde und irgendwie unterwegs sein und vor allem im Sommer, I don't care. Ich habe hier meinen Garten, ich bin vor allem am Wochenende gerne alleine und ja, I love it. Meine Haare sind ziemlich gesund, schon immer. Ich weiß nicht, was mit denen ist, weil ich mache nichts Besonderes mit denen und die wachsen auch immer ziemlich schnell. Meine Lieblingsfarbe, surprise, surprise, ist beige. Ich glaube, das wisst ihr jetzt auch schon alle. Ich habe mal was Gelbes an, das ist auch wirklich sehr, sehr komisch für mich, weil ich meistens immer nur beige trage. Aber ich muss sagen, ich mag auch ganz gerne so grün. Aber beige ist... es bleibt einfach dabei. Ich habe eine kleine komische Angewohnheit. Und zwar spreche ich gerne in Babysprache. Ich weiß nicht, wie man sie nennen soll, aber gerade irgendwie, wenn ich mit Tieren unterwegs bin, dann benutze ich komische Wörter, die manche Leute dann immer nicht so wirklich verstehen. Schnackenpiep! Viele Leute, die mich das erste Mal kennenlernen, denken oftmals, ich veräpple sie mit meiner Art und Weise, weil manchmal bin ich, weiß ich nicht, so ein bisschen in meinem Element und wenn sie mir dann was erzählen und sagen dann so, und ich antworte denen so, ey, das ist richtig cool und oh mein Gott, wirklich? Und dann gucken sie manchmal so, also verarscht die mich jetzt oder meint sie das ernst? Aber wirklich, wenn ich so bin oder etwas toll finde, dann meine ich es tatsächlich wirklich so. Aber es ist für manche, glaube ich, ein bisschen zu übertrieben. Aber who cares? Meine Gefühle, meine Gedanken, wie ich mich gerade einfach fühle, sieht man mir zu 100% an und das war auch schon immer so. Das heißt, auch ein Fremder von 100 Meter Entfernung hat gesehen, wenn ich nicht gut drauf war oder wenn ich eben halt richtig gut drauf war, dann konnte das auch jeder sehen. Also ich bin ein offenes Buch. Mein Lieblingsgericht, und das wissen auch sehr, sehr viele, sind Kartoffelspalten mit Sour Cream und Salat. Mein Lieblingsobst sind Blaubeeren. Und meine Lieblingsschokolade ist so mit Salz und Karamell, so Salted Caramel. Das finde ich wirklich sehr, sehr geil. Früher, und darüber bin ich wirklich sehr, sehr stolz, hätte ich gesagt, ich liebe Energies über alles und ich habe einen Flavor dafür. Aber ich bin tatsächlich zu einem Sprudelwassersuchti geworden und das ist wirklich eine riesen Challenge, ein riesen Schritt für mich, weil ich war Energy-süchtig und ich habe es einfach wegen dieser Challenge, wegen den Jahreschallenges ablegen können. Ich habe mal so andere Leute gefragt, die mich sehr gut kennen und sie meinten, wenn sie mich beschreiben würden, bin ich flippig. Dieses Wort ist auch ziemlich witzig, aber ja, ich lache gerne, ich lache laut, ich bin so manchmal ein bisschen hippelig, flippig, was glaube ich viele gar nicht so wirklich denken, weil sie denken eher so, dass ich ein bisschen ruhiger bin durch meine Videos, aber ich bin nicht nur in dem Sinne dieses Ruhige, sondern ich glaube, dass wir alles eins sind, also auch du bist nicht nur eine Eigenschaft von dir, sondern wir haben mehrere Eigenschaften und bei mir ist es genauso, dass ich oftmals auch sehr flippig, hibbelig bin. Ich liebe Mode und das schon auch sehr, sehr lange und gerne. Neben dem Fotografieren war es auch das zweite, was ich gemacht habe, dass ich mir immer für den morgigen Tag meine Klamotten rausgesucht habe und dann anprobiert habe und erstmal Modenschau machen musste für meine Mama, was denn gut aussieht und was ich morgen anziehen möchte. Und es war, weiß ich nicht, ich habe es wirklich, oder ich liebe es auch immer noch. Der nächste Fakt ist mir ein bisschen unangenehm, aber ich weiß auch nicht wieso. Aber ich liebe es tatsächlich vor der Kamera zu stehen. Ich glaube, sonst wäre das auch ein bisschen blöd, wenn ich das nicht gerne mögen würde, wenn ich YouTube und alles Mögliche machen würde. Aber das war auch schon immer so ein Ding von mir, dass ich, weiß ich nicht, es gerne mag vor der Kamera. Ich schlafe immer in Winterklamotten. Also was heißt Winterklamotten? Aber ich weiß nicht, auch im Sommer habe ich meine dicke Decke, ich habe mein Pulli und meine Kuschelschlafanzughose. I don't know, mir ist irgendwie, ich mag es auf jeden Fall warm. Und das ist, glaube ich, auch der nächste Fakt. Ich liebe es warm. Hier drin ist es wirklich immer sehr, sehr heiß. Es ist gut im Sommer, weil sich die Bude hier immer richtig aufheizt. Aber ja, ich mag es lieber warm als kalt. Ich bin ziemlich emotional. Wer hätte es gedacht? Und ich könnte wirklich bei jedem kleinen Scheiß heulen. Bei jedem. Ich habe ein kleines Faible für Pflanzen.
entdeckt, aber auch erst so seit 2 Jahren. Aber auch für Pampasgras. Also so Pampasgras und Pflanzen, das finde ich wirklich auch sehr, sehr toll. Mein Auto ist ein bisschen dreckig immer. Also mein Häuschen ist wirklich immer, ich würde sagen, zu 90-95% immer sehr, sehr sauber und ich achte da gerne drauf. Mein Auto ist das komplette Gegenteil und ja, man hat das Gefühl manchmal, ich lebe da so ein bisschen drin. Also da sind so welche Sachen wie Lockenwickler und Wechselklamotten und keine Ahnung was. Es ist ein bisschen unaufgeräumt auf jeden Fall da. Musik. Meine 2 Lieblingsgenres ist einmal, und ich glaube, das wissen auch die meisten nicht, Techno. Aber auch meine zweite Lieblingskategorie ist Singer-Songwriter. Also wirklich dieses Ruhige. Hier haben wir auch wieder dieses schwarz-weiß, flippig und ruhig, als auch Gefühle entweder so oder so. Also das zieht sich so ein bisschen in meinem Leben durch. Ich kann, würde ich mal von mir behaupten, ich bin nicht die beste Köchin, beziehungsweise ich habe einfach nicht so ein Favor dafür. Ich bin da einfach manchmal ein bisschen zu ungeduldig. Ja, also Kochen ist jetzt nicht mein Lieblingshobby, würde ich jetzt mal so beschreiben. Ich mag lieber Goldschmuck als Silberschmuck. Ich war letztes Jahr für 3 Tage mit einem Van unterwegs. Ich habe euch auch auf YouTube mitgenommen. Und ich bin allgemein das erste Mal alleine geflogen. Also sonst bin ich immer irgendwie mit Freunden oder Ex-Partnern oder sonst was geflogen. Und da das erste Mal alleine. Das war auch sehr spannend. Ich verlinke euch gerne mal ein Video hier oben dazu. Ich bin schon, würde ich sagen, sehr strukturiert, beziehungsweise vor allem, wenn es um Arbeit geht und irgendwie Listen führen und abhaken, bin ich dann doch wirklich sehr, dass ich meine Struktur habe, dass ich gerne Dinge abarbeite und dass das alles so ein bisschen ein Leitfaden folgt, anstatt dass ich irgendwie, heute mache ich das und dies, sondern ich habe da so ein bisschen meine Struktur, würde ich sagen. Ich liebe es, leidenschaftlich Dinge zu tun. Also wenn ich für was bin, dann brenne ich dafür und dann opfere ich meine ganze Zeit dafür und gebe einfach mein ganzes Herzblut rein. Ich bin ein Langschläfer, aber ich habe auch keine Probleme damit, früh aufzustehen. Aber ich bin jetzt auch, also ich bin kein Morgenmuffel. Langschläfer, der aber auch gut früh aufstehen kann. Kann man das so betiteln? Einer meiner größten Träume, wirklich, die ihr euch vorstellen könnt, und das schon, weiß ich nicht, seit meiner Kindheit, ist einen eigenen Golden Retriever zu haben. Es ist, ich glaube, wenn ich das erreicht habe, beziehungsweise mir das geholt habe, kann ich wirklich 3 Kreuze machen, weil dann kann ich, glaube ich, beruhigt sterben. So, ein paar Jahre mit einem Golden Retriever und I'm happy, wirklich. Also es ist so ein Riesentraum von mir. Ich habe schon sehr, sehr früh mit Leistungsturnen angefangen. Ich glaube, da war ich ungefähr 6 oder 7. Jetzt zu einem richtig random Fakt, und das glaubt mir wirklich fast niemand. Ich habe mir schon 5-mal die rechte Hand gebrochen. Das heißt, von der 1. Klasse bis zur 5. Klasse wirklich jedes Jahr einmal. Also es war nicht immer mein Arm, sondern manchmal war es auch irgendwie 2 Finger und der Daumen und Ellenbogen. Also es war immer alles mögliche, aber es war immer die rechte Hand. Meine Mama hat mir immer so erzählt, hey Fenja, wenn ich schon die Telefonnummer von der Grundschule gesehen habe, dann war es schon zu Ende bei mir, weil ich ganz genau wusste, ey, da ist doch jetzt schon wieder irgendwas passiert. Der letzte Fakt, ich liebe YouTube über alles. Also ich liebe es allgemein, Filme zu drehen, aber ich weiß nicht, YouTube war immer so eine Plattform, wo ich es einfach appreciated habe, dass man dort längere Videos einfach hochladen kann. Die anderen Plattformen sind ja wirklich sehr, sehr schnelllebig und mit Shortform-Videos, und ich finde es einfach so schön, dass es noch eine Plattform gibt, die eben halt längere Videos wirklich appreciaten. Und das war schon immer YouTube und allgemein auch dort die Connection mit euch. Also ja, ich freue mich auf weitere Videos mit euch, weitere Jahre hoffentlich. Und ich hoffe, ihr konntet mich ein bisschen näher kennenlernen. Schreibt mal gerne in die Kommentare, was so welcher Fakt ihr euch vorher so gar nicht hättet vorstellen können, was so ein bisschen mindblowing für euch war. Und ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt dem Video doch sehr, sehr gerne einen Daumen nach oben. Und wenn du noch nicht Abonnent oder Abonnentin dieses Kanals bist, dies jetzt auch sehr, sehr gerne zu tun. Ich würde sagen, bis nächste Woche. Bis auf bald. Fenja.